Salut Bissamessi, ich mehr si da kaum 4 Monate von der Zweitkriegstadt im Elsass mein Rendezvous heute mit dem Michel Lütz, Maire von Milhausen. Sie redet Elsassisch und sie erzählt uns, was sie für ihre Stadt vorhat. Kommen mit! Qu'est-ce que c'est comme matériaux que vous avez utilisés? Sie ist ihr erster offizieller Besuch in der Kunsthalle im Museum der Stadt gehört. Seit am 3. November, seit aus Michel Lütz Maire gewählt worden ist, macht sie sich vertraut mit allen Sachen, die eine Stadt machen. Die Kunst und die Ausbildung der Kinder sind für sie wichtig. Ich glaube viel an Kinder, die sich vielleicht weniger interessieren in der Schule. Denn die Schule ist momentan nicht so angepasst an unsere Jungen, also das ist, was ich denke. Und Kunst kann viel machen, wie der Sport, wie viele andere Sachen noch. Michel Lütz hat 40 Jahre lang als Coiffeuse geschafft. Sie ist lange Präsidentin von der Korporation. Sie will sich auch als Maire für die Geschäfte und für die Vitalität vom Stadtzentrum einsetzen. Salut! Salut. Ça va? Bien et toi? Ça va? Ja? Siehst du, ich bin mit rundum gekommen. Ja. Commerce, Artisanat, das ist doch ein großes Stück vom Leben von einer Stadt. Wenn das läuft, wenn Commerce läuft, wenn wir schöne Commerce haben, mit guter Qualität, ist doch etwas, was macht, dass die Attraktivität da ist. Auf Französisch sagt man Attraktivität. Ja, gern. Da kennst du mich, ich esse gern. Merci. Michel Lütz hat in seinem Leben nie keine Politik gemacht. Alles hat 2014 angefangen. Der Jean Rotner nahm sie auf seine Liste für die Kommunalwahlen. Nach dem Sieg wird sie sofort Première Adjointe. 3 Jahre und ein paar Schnitte später wird Michel Lütz Maire am Platz von Jean Rotner, wo Präsident vom Grand Est wird. Die erste Frau an dem Posten. Normalerweise bin ich auf der Wand und ich habe gesagt, ich möchte gerade hier in der Mitte und zwischen den 2 schönen Männern sehen. Natürlich, es ist eine andere Funktion, wenn man Première Adjointe ist und wenn man Maire ist. Und ich hatte die Chance mit dem Jean Rotner. Er hat mich immer, wie soll ich sagen, er hat mich immer ein bisschen mitgezogen auf alle Dossiers. Ich habe es erkannt, Dossier. Es ist nicht, als er sein Dossier gemacht hat und ich bin in meinem Ecke oder in meinem Büro gesehen. Er hat mich immer eingeweiht, wenn man sagt, in das Dossier. Und das ist ganz einfach gegangen nachher, denn ich habe das Dossier schon ein bisschen kennt und er hat mir doch viel geholfen. Michel Lütz fährt uns durch den ersten Stock von der Mairie, wo er Büro leitet. Man spürt, dass er sich in der Rolle von Maire wohlfühlt. Sie geht auf die Leute zu, bleibt spontan, wie zum Beispiel, wenn sie die Kinder vom Conseil municipal des Jeunes antrifft. Vous jouez le rôle du maire aujourd'hui, c'est ma place d'habitude. Bonjour. Je vous la cède volontiers, ma place. Merci. Bonjour à tous. Geht schon ein paar Jahre, über 10 Jahre. Und wir sind stolz, denn wir haben Jungen, die mit uns denken, die mit uns einsehen, wie man die Stadt neu machen kann. Michel Lütz ist in Politik eingestiegen als Mitglied der Société Civile, wie man sagt. Das letzte Jahr hat sie letztendlich ein Quart in der Partei Les Républicains genommen. Sie will sich aber nicht in politische Fragen einmischen. Sie sagt, dass sie mit 60 zu alt ist für das. Sie will sich voll und ganz an Milhausen widmen. Gibt es noch Parteien? Manchmal fragt man sich, was machen sie? Wie gehen sie bis zu 2020? Das alles sind große Fragen. Und ich glaube, man müsste jünger sein, man müsste eine Ambition haben, aber eine Ambition auf viele Jahre. Wir können sagen, man baut wieder etwas auf. Ich glaube, das ist meine Arbeit nicht im Moment und das ist meine Präokkupation auch nicht im Moment. Michel Lütz hat in ihrem ehemaligen Beruf als Coiffeuse gelernt, wie man die Leute zuhört, aber auch, wie man schafft. Also ich bin nicht da, für in einem Büro sitzen und alle 2 Minuten sagen, was ich will, was ich nicht will. Nein, ich bin da, für arbeiten wie alle anderen Leute. Und ich habe immer gesagt, der Chef kann etwas verlangen von seinen Arbeitern, wenn er selbst der Erste ist, der Kunst macht und der Letzte, der geht sogar und will möglichst das Licht nach uns macht. Michel Lütz hat jetzt bis 2020 mit ihrer Mannschaft ihre Projekte für Milhausen durchzuführen.